Die heutige Mission ist es, an einem Lachsfluss in Schwedisch Lappland einen Lachs zu fangen. Fisch on! Da ein starker Wetterumbruch droht und ich danach weiter muss, habe ich nur 24 Stunden Zeit, um einen zu fangen. Ja, come on! Natürlich gibt es dort auch andere Fische und ich werde alles, was ich fange, am Lagerfeuer zubereiten. Was geht YouTube? Willkommen zu einem neuen Video. Ich bin in Schwedisch Lappland an einem Lachsfluss. Ich versuche hier einen Lachs zu fangen. Das wäre der absolute Traum, wenn das klappt. Let's go! Ich bin hier an so einem Shelter-Grillplatz. Da hinten ist eine Hütte, da ist Holz drin, kann ich mich auch reinsetzen, falls es regnet. Hier noch eine offene Grillstelle. Vorne werde ich mein Zelt aufschlagen. Da hinten steht mein Auto. Ich habe 3 verschiedene Routen schon mal vorgerickt. Einmal eine ganz leichte Route bis 7 Gramm, einfach falls kein Lachs beißen will, dass ich irgendwie noch ein Abendessen kriege in Form von einer Esche oder einer Forelle. Dann eine mittelschwere Route für große Forellen oder Lachse und dann eine ganz große Forelle für die ganz großen Brecher, die ist dann so bis 50 Gramm. Die ist wirklich komplett safe gebaut, da kann was richtig Großes einsteigen. Ich habe so Bock, ich kann es kaum abwarten. Das ist mein erstes Mal Lachsangeln und dann hier in der perfekten Natur. Richtig cool. Mein übergeordnetes Ziel ist natürlich, den Lachs zu fangen. Ich brauche aber auch ein safes Abendessen. Heißt, ich starte mit kleinen Ködern, versuche vielleicht eine Bachforelle oder eine Esche zu fangen zum Abendessen. Heißt, ich werde die Uferpartie hier jetzt direkt mal abangeln mit kleineren Ködern. Vielleicht fange ich direkt ein Abendessen, das wäre optimal. Dann kann ich befreit auf Lachs angeln. Let's go! Okay, wir starten rein. Ich mache jetzt den ersten Wurf. Okay, erster Wurf war schon mal nichts, aber ist ja eigentlich ein gutes Zeichen. Also nächster Köder. Ich versuche so einen kleinen Jigspinner. Mal schauen, vielleicht ist es besser. Der Wobbler war ein bisschen zu tief, weil es da jetzt schon relativ flach wird vorne. Fisch, nein! Ausgestiegen. Kleinen Fisch drauf gehabt. Schade, ist aber ausgestiegen. Der Spinner funktioniert direkt. Da der begehbare Uferteil nun zu Ende war, beschloss ich, bevor es anfing zu regnen, mein Zelt aufzubauen. Anschließend schmiss ich mich in meine Warthose, um auf der anderen Seite auf die Lachse anzugreifen. Ich mache jetzt meine ersten Würfe hier auf der anderen Seite. Bin jetzt hier über die Brücke rüber und dann jetzt werde ich mich stromabwärts einfach bewegen. Ziel ist auf jeden Fall jetzt was Großes. Ich habe einen relativ großen Blinker hier jetzt dran. Pink, einfach ein bisschen aggressiver. Einfach die Fische vielleicht durch Aggressivität zum Beißen zu bringen. In den flacheren Zonen werde ich dann auf kleinere Blinker und Spinner wechseln, aber jetzt hauptsächlich hier im Hauptstrom. Große Blinker, Zierfisch, Lachs, große Forellen oder Saiblinge. Fisch. Yes. Jawohl. Fisch on. Ja, come on. Yes, sir. Komm schon. Nein, nein, nein. Nein, das war was Großes. Nein. Scheiße. Nein. Wie viel Pech kann man haben? Puh, schade. Also ich habe nur einen Rücken gesehen und es war auf jeden Fall ein guter Rücken. Also die war schon groß, vielleicht eine Bachforelle, eine große. Schade, Fisch verloren und jetzt ist zum allem Überfluss auch noch mein Mikrofon ins Wasser gefallen. Ihr müsst euch jetzt wohl mit einem bisschen schlechteren Ton abgeben, aber ich bin nachher ja wieder am Auto, da habe ich ein Ersatzmikrofon. Naja, zwischen absoluter Euphorie und kompletten Bruch stehen halt einfach wirklich nur ein paar Minuten beim Angeln. Schade, der Fisch war richtig gut. Ich habe nur den Rücken gesehen.
Welcher Fisch das wahrscheinlich gewesen sein wird, stellt sich im weiteren Video noch raus. Ich ging zu diesem Zeitpunkt von einer großen Forelle aus, was aber, um ehrlich zu sein, nicht so wirklich zu diesem Rücken passte, den ich gesehen hatte. Nach einem kleinen Regenschauer kam dieser Regenbogen raus, der mich wieder aufmunterte. Aber auf dieser Flussseite wurde die Strömung immer stärker. Ich entdeckte auf der anderen Seite eine Strömungskante, die ich unbedingt von näherem sehen wollte. Durch den Fluss konnte ich nicht, aber da ich sowieso zurück zum Camp wollte, entschied ich mich zurück zum Camp zu gehen und anschließend die andere Seite abzuangeln mit der Warthose. Zurückgegangen zu dem Platz und werde auf der anderen Seite weitergemacht. Ich habe Upgrades durchgeführt. Einmal mein Mückennetz, weil das ging mit den Mücken echt nicht mehr. Ein Vlies, einen wärmeren habe ich mir angezogen und eine neue Powerbank habe ich dabei. Jetzt bin ich wieder komplett ready. Eine Stirnlampe nehme ich noch mit. Wir haben jetzt auch schon 22:30 Uhr und jetzt fängt langsam die Primetime an. Jetzt muss ich gucken, dass ich die Köder ins Wasser kriege und dann geht hoffentlich noch was. Mein Gott, Nachläufer. Ich hab's nicht gesehen. Was ein Schwall kommt direkt vor mir hoch. Niemals. Ich hoffe, man sieht's auf der Kamera. Ich habe meinen Köder rausgehoben und dann kommt ein riesen Schwall aus dem Wasser raus. Okay, der hat es auf jeden Fall gecheckt. Schade. Fisch ist da. Ich muss es nur irgendwie jetzt ans Band kriegen. Wie krass, das sieht einfach wie so eine künstlich angelegte Steinpackung aus. Aber sie ist halt komplett natürlich. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass jemand hier was aufgeschüttet hat. Die ganzen Steine werden da halt wahrscheinlich dagegen gedrückt und sammeln sich dann so langsam da an. Verrückt. Hab's geschafft jetzt endlich. War das anstrengend. Habe jetzt eine Dreiviertelstunde gebraucht für den Weg, wo ich vorhin auf der anderen Seite irgendwie nur eine 10 Minuten, Viertelstunde gebraucht habe. Okay. Ich muss kurz klarkommen, kurz chillen. Es war richtig stressig. Ich musste durchgehend durch Wasser laufen. Vor allem mit dem Mückennetz sieht man überhaupt nicht, wo man hintritt. Und da muss man richtig aufpassen. Aber ich habe es jetzt geschafft. Bin jetzt so ein bisschen weiter, wie vorhin auf der anderen Seite war. Hier sieht es richtig geil aus. Ich habe hier vorne eine fette Strömungskante. Kann ich bestimmt 50 Meter abwerfen. Und dann noch so einen großen strömungsberuhigten Bereich. Aber den feiere ich irgendwie nicht so. Ging jetzt auch die ganze Zeit vorher nicht wirklich was, war eigentlich immer nur an der Strömungskante, wo richtig was ging. Ich muss kurz chillen und dann mache ich meine ersten Würfe. Richtig Bock. Wir haben jetzt schon 23:30 Uhr. Ich hoffe, dass es nicht arg viel dunkler wird. Ich habe den Wetterbericht gecheckt und morgen früh so um 4 oder 5 fängt es richtig an zu regnen und dann 8 Stunden durch. Und der Plan ist jetzt halt quasi bis um 2, 3, 4 eventuell einfach durchangeln. Ich habe keine Ahnung, ob es überhaupt ganz dunkel wird oder wie überhaupt. Sonnenuntergang war vor einer halben Stunde, Sonnenaufgang ist um 3 und wenn es jetzt quasi so bleibt wie jetzt, wäre eigentlich gut. Auf der Kamera sieht es immer ein bisschen heller aus, wie es wirklich ist. 5 Minuten Pause und dann gebe ich Gas. Ich ließ die Drohne hoch, um ein paar Shots vom Spot und von mir beim Angeln zu machen. Und dann passierte das. Alter, einfach beim Drohne fliegen kriege ich einen Fisch drauf. Ach du Scheiße, war das ein Stress. Aber ich habe ihn gekriegt. Und ich glaube, das ist die gleiche Fischart, die ich vorhin gesehen habe, beziehungsweise vorhin auch dran habe. Und mit der habe ich überhaupt nicht gerechnet. Ich habe einfach einen wilden Schwedenalan gefangen. Was ein Oschi. Auf jeden Fall mein PB. Richtig cool. Richtig geil. Alter, was geht. Richtig krass, ey. Hätte niemals damit gerechnet, so einen Fisch zu fangen. Krass. Ich glaube, den nehme ich trotzdem mit. Dann habe ich auf jeden Fall ein Abendessen, beziehungsweise ein Frühstück. Werde ich auf jeden Fall probieren, habe ich noch nie gegessen. Let's try. Oh, war das aufregend jetzt. Einfach mit der Drohne, während ich mit der Drohne geflogen bin, hat der Fisch gebissen.
Krass. Ich wollte einfach nur 2, 3 Würfe machen. Mit der Drohne wäre jetzt nie von ausgegangen, dass ich was gefangen hätte. Aber krass. Boah, jetzt muss ich erst mal kurz chillen und runterkommen. Also ich bin mega glücklich, einfach jetzt mich entschneidet zu haben, quasi einen neuen PB gefangen zu haben. Ich habe nicht gewusst, dass es die hier gibt. Ich hätte auch niemals mit gerechnet, dass ich einen fange. Fisch. Yes. Fish on. Geil. Boah. Fühlt sich ähnlich an wie gerade eben. Geil. Come on. Nochmal einer. Fisch, yes, drinne im Netz. Geil, Alter, nochmal ein. Ein paar Würfe später habe ich jetzt ein paar gemacht, einfach nur so ein bisschen zum Chillen. Gleiches Board, einfach 5-mal abgeworfen. Ui. Chill. Jawohl. Nächster. Oh, auch wieder so ein Brecher. Geil. Hammer, der ist auch echt noch gut fit. Heißt, der darf jetzt auch wieder schwimmen. Ich habe ja mein Abendessen schon. Der darf wieder frei. Komm on. Schwimm. Yes. Da schwimmt er weg. Geil. Ja. Geile Action. 2 Aalande gefangen. Köder war so ein Blinker. Zeige ich schnell. Das war der Köder. Einfach so ein Blinker mit so einer Glasperle in der Mitte. Der hat's geregelt. Einfach die Strömungskante angeworfen von hier und dann kamen die. Ich angelte noch eine Weile weiter. Die Aktionen blieben aber aus, also ging ich zurück. Ich entschied mich, direkt ins Bett zu gehen. Morgen. Jetzt wurde ich tatsächlich von der Sonne geweckt und nicht vom Regen. War eigentlich gut geschlafen. Aber ja, halt auch erst spät ins Bett gekommen. Deswegen habe ich jetzt auch lang geschlafen. Jetzt fängt es an zu regnen, so ein bisschen während der Sonne, aber ich glaube, das hört gleich wieder auf. Und deswegen mache ich mir jetzt auf jeden Fall erstmal den Fisch. Let's go! Das Feuer habe ich jetzt gut Holz draufgelegt, dass ich eine richtig schöne Glut habe. Und jetzt hole ich mal den Fisch. Den habe ich nämlich in meinem natürlichen Kühlschrank aufbewahrt über Nacht. Ich hoffe, er ist noch da. Den einfach ins Wasser gelegt und gut bedeckt mit Stein, beziehungsweise sowieso in so einem ganz ruhigen Bereich, wo nichts passieren kann, wo der nicht wegschwimmen kann oder so. Und dann wird er halt einfach natürlich gekühlt. Richtig cool. Den Fisch werde ich füllen mit Zwiebel, Knoblauch und Zitrone. Einfach in den Bauch reinlegen, dass es so ein bisschen Geschmack abgibt. Jetzt kommt auch schon der schwierigste Teil, jetzt muss ich den irgendwie wenden. Ich habe jetzt hier Schalotten, normale Zwiebeln würden aber auch gehen. Und daneben Tomaten. Beides schön fein schneiden. Die Petersilie hacke ich einfach ganz fein.
Der Fisch hier außen ist jetzt komplett schwarz quasi. Es macht aber gar nichts, weil die Haut kommt sowieso weg und das Fleisch innen ist dann richtig schön saftig, weil der Saft quasi komplett drin bleibt. Die Haut lässt sich auch perfekt ablösen jetzt hier. Und die einfach so Stück für Stück abziehen. Muss nur ein bisschen aufpassen, das Schwarze bröselt so ein bisschen ab und es sollte halt so wenig wie möglich aufs Fleisch drauf. Jetzt kann man das Fleisch richtig schön ablösen von der Hauptgräte und da kann man jetzt perfekt schauen, ob jetzt noch irgendwo kleine Gräten oder so mit drin sind. Hier muss man aufpassen wegen den Y-Gräten. Das ist jetzt halt einfach ein bisschen Arbeit, aber dafür hat man nachher dann keine Gräten mit dem Fleisch. Hat jetzt eine Weile gedauert, aber ich habe hier jetzt den kompletten Fisch ganz klein gemacht. Jetzt kommt nämlich der Trick, der Fisch. Natürlich ist es jetzt nicht der beste Speisefisch, der ist so ein bisschen weicher, der schmeckt auch vielleicht nicht so gut, der ist eher so ein bisschen matschig. Und ich mache da jetzt einen Pulled Fish draus, abgewandelt vom Pulled Pork. Die Konsistenz hat man ja schon so ein bisschen und beim Pulled Pork wird es ja auch noch so gemacht, dass da jetzt eine Soße drauf kommt und dann das einfach noch so ein bisschen in der Soße warm gemacht wird, dass das so die Soße ein bisschen aufnimmt. Und genau das mache ich jetzt. Dafür habe ich hier so eine Taco-Soße, Taco-Chili-Soße. Das kommt jetzt nochmal auf den Rost, dass das einfach schön warm wird nochmal. Jetzt nehme ich mir so einen Tortilla, den habe ich auch schnell auf den Grillrost gelegt. Schmier da ein bisschen Frischkäse drauf. Dann kommt ein bisschen frischer Salat drauf, ein bisschen was von den Tomaten, ein bisschen was von den Zwiebeln, ein bisschen Petersilie und dann kommt unser selbstgemachter Fisch drauf. Jetzt kann man das eindrehen und hat einen perfekten Fischtaco. Schmeckt richtig, richtig gut. Klar, das ist jetzt nicht der beste Speisefisch, aber ich finde, so holt man einfach so das Maximum aus so einem Fisch raus. Das ist jetzt so ein bisschen wie eine Fischcreme, aber ist ja schon hauptsächlich nur Fisch. Und durch die Soße wird es einfach so eine schöne Masse und auf dem Wrap kommt es einfach richtig, richtig lecker. Ich lasse mir das jetzt schmecken und dann geht's angeln. Also es gibt eine kleine Planänderung und zwar kommt da hinten schon das Gewitter. Habe jetzt nochmal einen Wetterbericht geschaut und es fängt jetzt gleich an zu regnen, ganz arg. Deswegen kann ich jetzt leider nicht weitermachen, einfach bei Unwetter, starkem Sturm und Donner und Blitz. Macht es auch keinen Sinn. Ich hoffe, das Video hat euch trotzdem gefallen. War auf jeden Fall ein richtig geiles Catch and Cook. Liked gerne das Video, kommentiert gerne, ob ihr einen Aaland oder Döbel oder irgendwas in die Richtung schon mal gegessen habt. Und dann bis zum nächsten Video. Ciao, ciao!